Das Gebetsleben des ehrenwerten Propheten. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam empfand große Freude am Beten. Er legte großen Wert auf die Ibadah, Anbetung, Glaubenspraxis, die die Grundlage des Islams bildet. Manchmal betete er, bis er erschöpft war. Manchmal machte er die rituelle Gebetswaschung, Wudu, für jedes Gebet, und manchmal führte er mehrere Gebete mit nur einer Gebetswaschung durch. Vor und nach den Pflichtgebeten betete der Prophet sallallahu alaihi wasallam weitere Sunna, freiwillige Gebete, und maß vor allem dem Sunna-Gebet am Morgen große Bedeutung bei. In einem Teil der Nacht schlief er und ruhte sich aus, während er besonders im letzten Drittel der Nacht aufstand, den Himmel betrachtend die letzten 11 Verse der Sura al-Imran rezitierte und anschließend das rituelle Gebet verrichtete. Während seiner Reisen betete er auf den Rücken seines Reittieres freiwillige Gebete. In den letzten 10 Tagen des Monats Ramadan zog er sich in der Moschee zurück und verbrachte seine ganze Zeit mit Anbetung. Der ehrenwerte Prophet fastete manchmal auch außerhalb der Fastenzeit, dem Monat Ramadan. Er war nie zu Zakka, Almosensteuer verpflichtet, weil er das erhaltene Geld oder die erhaltenen Waren nicht länger als 2 oder 3 Tage aufbewahrte und diese den Bedürftigen gab. In seinem letzten Lebensjahr machte er seine erste und letzte Pilgerreise, die als die Abschiedspilgerfahrt bekannt wurde. Jedes Jahr im Monat Ramadan lasen sich der ehrenwerte Prophet und Gabriel gegenseitig die Verse des heiligen Koran vor, die bis zu diesem Tag herabgesandt wurden. Der ehrenwerte Prophet rezitierte jeden Tag, tagsüber und vor dem Schlafengehen einige Suren des heiligen Korans. Wenn er oder jemand anderes krank wurde, rezitierte er einige Suren und Verse wie Al-Falaq und An-Nas. Unser geliebter Prophet, der in jeder Situation und in jeder Tageszeit an Allah dachte, hatte täglich Sikr, Gedenken Allahs und Bittgebete, die er aufsagte. Er sagte, dass er täglich mehr als 70 Mal Reue bekundete und Allah um Vergebung bat. Er sagte verschiedene Bittgebete auf, während er aß, trank, sein Haus betrat und verließ, sich hinlag oder aufstand, sich anzog oder umzog. Obwohl er keine bestimmte Zeit abwartete, um ein Bittgebet aufzusagen, betete er ausgiebig zu verschiedenen Tages- und Nachtzeiten, besonders nachts, wenn er für das rituelle Gebet aufwachte und auch, wenn er zum Friedhof ging. Die Ibadah des ehrenwerten Propheten sallallahu alaihi wasallam war maßvoll. Er riet seinen Gefährten, nur so viel zu beten, wie ihre Kräfte es erlaubten, und verkündete, dass die wertvollste Ibadah bei Allah die ist, die kontinuierlich verrichtet wird, auch wenn sie nur wenig ist. Er hatte nicht die Angewohnheit, über Nacht den ganzen Koran zu lesen, bis zum Morgen zu beten oder einen ganzen Monat außer dem Monat Ramadan zu fasten. 3 Gefährten, die die Ehefrauen des Propheten sallallahu alaihi wasallam nach seiner Ibadah ausfragten, dachten, dass der ehrenwerte Prophet bei seiner Ibadah nicht bis zum Äußersten ging, weil ihm alle seine vergangenen und zukünftigen Sünden vergeben wurden, und dachten sich, dass sie mehr beten sollen, und trafen einige Entscheidungen. Einer sagte, er würde sein Leben lang die Nächte durchbeten. Ein anderer sagte, er würde jeden Tag fasten. Ein anderer sagte, er würde nicht heiraten, um seine Ibadah nicht zu unterbrechen. Als der ehrenwerte Prophet von ihrer Entscheidung erfuhr, sagte er, dass er manchmal fastet und manchmal nicht fastet, dass er betet und auch schlief. Er heiratete Frauen und riet ihnen davon ab, ihre Entscheidung umzusetzen, weil ihre Entscheidung falsch war. Auch warnte er einen jüngeren Gefährten, der seine Familie vernachlässigte, indem er sich übermäßig der Ibadah hingab. Er erinnerte ihn daran, dass auch sein Körper, seine Augen, seine Familie und seine Gäste Rechte über ihn hätten, und riet ihm, außer den Pflichtfasten nur manchmal zu fasten und außer den Pflichtgebeten mal zu beten und mal nicht zu beten. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam war als Diener aufrichtig zu Allah, dem Allmächtigen. Er verehrte ihn ehrfürchtig, war Allah ergeben und lobpreiste ihn aufrichtig und ununterbrochen. Seine Hingabe Allah gegenüber war auf der Ebene des Isan. Das heißt, er betete so, als ob er Allah sehen konnte. In der Tat gab er sich im Gebet so sehr Allah hin, dass er von den Bedeutungen der Koranverse, die er rezitierte, ergriffen wurde und das Bewusstsein verlor. Für unseren geliebten Propheten war die Ibadah die Danksagung für Allahs
endlosen Segen. Er verrichtete seine Gebete, seine Pilgerfahrt, Umrah, Fasten, Opferdarbietungen, Almosen, Tahajjud, nächtliche Gebete und Nafila, freiwillige Gebete, immer mit derselben Hingabe. Er trennte das Gebet nicht vom Leben Alltag. Nach seinem Verständnis gehörten die Beseitigung eines Hindernisses auf der Straße, die Deckung der Bedürfnisse eines armen Menschen, die Erwähnung Allahs, Allah im Bittgebet anzurufen, die Reuebekundung, das Rezitieren und Hören des edlen Korans, ebenfalls zu den Erfordernissen, ein Diener Allahs zu sein. Ein Mensch, der Ibadah verrichtet, sollte sich auch von nutzlosen Worten und Verhaltensweisen fernhalten. Gutes tun, wohltuend sein, die Ehre und Würde bewahren, das Versprechen halten und Amana, das Anvertraute, verwahren. Sein Prinzip bei Ibadah war die Ehrfurcht, Kontinuität und Mäßigung. Er war, wie bei jeder anderen Gelegenheit, auch im Gebet gegen Überschwänglichkeit. Er kümmerte sich um die weltlichen Dinge, nahm sich Zeit für seine Familienmitglieder, ruhte seinen Körper aus und verrichtete seine Gebete, wenn die Zeit dazu kam. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam war fromm und genügsam. Er ging weltlichen Begierden nicht nach. Er vergaß niemals die Wichtigkeit des ewigen, jenseitigen Lebens. Er zog immer das Ewige dem Vergänglichen vor. Er kam dem Haram verbotenen Unrein und Sünde niemals nahe. Er vermied Verhaltensweisen, die die Zufriedenheit Allahs behindern würden. Wenn er weltlichen Segen erlangte, zeigte er kein Übermaß an Freude, und wenn er weltliche Verluste erlitt, war er nicht unverhältnismäßig betrübt, er war dankbar, wenn er dankbar sein sollte, und zeigte Geduld, wenn er geduldig sein sollte. Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam versäumte es nicht, sich für die unzähligen Segnungen dankbar zu zeigen, die Allah ihm gewährte, weil Allah, der Allmächtige, Dankbarkeit belohnt und Undankbarkeit verboten hat. Er wusste, dass Dankbarkeit den Segen erhöhen wird. Der beste Ausdruck, Allah zu danken, ist, zu ihm zu beten, ihn anzubeten. Der ehrenwerte Prophet stand eines Nachts auf und fing an zu beten. Er blieb lange im Gebet. Diese Situation erregte die Aufmerksamkeit Aishas. Und sie sagte, O Gesandter Allahs, was ist der Grund, das Gebet so sehr zu verlängern, wenn doch deinen vergangenen und zukünftigen Sünden bereits vergeben wurde? Unser Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, O Aisha, sollte ich nicht ein Diener sein, der Allah dankt